Hey, ihr Lioper, un weiter geht's bei Creativerse. Das heißt, Jupiter ist wieder im Lande. Da wird gebastelt. Un wir basteln hier mit der Fingercam. Checkt ihr das? Zur Abwechslung. Das hebt sich ab. Pass auf, wir basteln heut. Was willst du basteln? Hast du lang geguckt? Meistens schon, gell? Alter, sie winkt schon wieder. Was möchtest du? Ein geiles Steak. Und Pixie Droppings. Warte mal, die brauch ich. Elderwood. Ja gut, wenn ich bloß jetzt. Natürlich hab ich gewonnen. In den meisten Fällen. Mein Inventar ist randvoll. Das bedeutet, wir sollten ein bisschen abräumen. Denn ich möchte halt meine Schweine verlegen. Die sind von da hinten verschwunden. Und die Pflanze dann wahrscheinlich durch. Was willst denn du? Ein Suppen, ein bisschen Holz. Ah, ja, dick. Meine Schweine kommen da her. Hätt ich gesagt. Dann zieh ich dein Gehege her, dann passt das. Da haben die mehr Platz. Alter, mit den Pixie Droppings. Da kann ich doch diese Pflanzenbomben machen. Die Plant Bomb. Dafür brauch ich allerdings noch ein bisschen Oakstone. So, wir haben da jede Menge Stein dabei, gell? Und jede Menge Erde. Das kommt davon, dass ich im Zeitraffer mein Pflaster gelegt hab. In der letzten Folge. Pass auf, das verbrauch ich noch. Und der Stein. Oh, das ist so viel. Den lass ich auch da. Aber ich bräuchte dringend Treppen, gell? Für meinen Topplatz. Meine Treppchen, wie sind die gegangen? Weiß ich nimmer. Ja, Treppen, da sind se. So, dafür brauch ich jede Menge Slabs. Und dann machen wir mal, wie viel. Hau durch. Ich glaub, die werd ich brauchen. Und Steinchen, wo sind se? Da sind noch Sticks erinnert. Stone Slab. Limestone. Bedrock. Hey, guck mal, wie viel Sandbrick. Ja, bitte, wer rödelt? Jetzt einmal. So, wie nichts brennt. Hat einen Zaun dabei. Ein gepflegter Zaun. Natürlich nicht. Wobei, doch schon. 65, die langen schon. Aber wer braucht einen Gartenteil? Das ist die Frage. Wobei, des kann ich ma basteln. Denn das Gartentor war das kleinste Problem. Ja, so, mich hat emol die Sau. Die Idee verranzt. Pfui Deiwel. Ja, die genauso schee. Verwahrloste Schweine. So, pass auf, mein Sönnchen. Ich weiß noch net, ich bin am Überlegen, ob ich do en Durchgang mach. Weil vorn is aa fort. Da kann ich do durchsausen. Des is en Plan. Da müsst ma des theoretisch wieder mache. Check des. Da laafst du durch un dann bist du im Saustall. Beziehungsweise im Gehege. Un des siehst ma. Wenn ich do anfange? Oder eher do? Wenn du des so machst, gschickt, oder? Da können die Schweine die Aussichten genießen. In der Gefangenschaft. Da muss ich theoretisch do umziehen. Also, man, des schaut bescheuert aus. Des braucht e bissel Druck, gell? Wie weit geh ich hinter? Ich sag mal, bis do her. Des wird schon gelange. Aber Bruder, da seh ich nix mehr. Alter, des Bäumchen do steht mittendrin, gell? Loss ich steh. Die Hecke der Gemütlichkeit. Muss aa mal sei. Alter, da wollt ich scheinbar mal en großen Baum anpflanzen. Wo grad des hingehaut. So, der pfeift schon wieder grad runter, gell? Ich hab zuletzt meine Playlist e bissel erweitert. Damit der neie Schwung reinkommt. Hey, Baby Leafy. Ich möcht di vorstellen. Ah ja, do kriegt ma rei. Etwas Natürlichkeit. Wo schleicht denn do? Der Bauer Alois, der steht da unten im Finstern. Ja, so mir klappt das. Dramatik pur. Aber ich sag dir eins, der Zaun muss nicht symmetrisch sein. Aber die Sau da, die muss tot sein. Das Luder. Oh, Zönnchen, sieht aus. Treppe. Der hölzerne Zaun meiner Träume. Trapdoor. Ja gut, freischalten. Ja, Tobi, was hab ich denn? Gibt keine Seile? Oh, Scheiße. Nicht dein Ernst? Out of Seil. Noch nie passiert. Ey, schmutzige Schwein, jetzt müsst ihr bitte warten. Etwas knapp bei Seil. Wie craft ich ein Seil? Natürlich, aus Lianen. Und? Das wird ein bissel dauern. Da sind meine Lianen. Gehen die aus, oder was? Aber du siehst schon auf meinem linken Bildschirm, da laufen meine Programme. Da läuft Audacity, Bandicam und der Player. Moment. Der braucht auch was. Alter, erst mal ein Fisch. Aber Bruder, da ist heller drin, oder? Kann das sein? Alter, wir nehmen mal das, wo ich erwisch. Da geht schon mal was. Das soll mal Lianen. Die hängen vor der Haustür. Ja, Frau Liane. Alter, wo hab ich die vergessen? Mit der rum. Jawohl, Mann. Der Soundtrack treibt die an. So, wir wollten ein Zäunchen. Kruzifix. Diese Schweine in der Nacht. Und Schwein, steh dich vor. Ich zieh dir den Scheitel mit der Rohrzang. Pass auf, geht die schee aus. Einigermaßen, oder? Wie gesagt, die müssen 7 Meter sei. Passt ja so. Un ich sag dir, da vorn seh ich da den Dill her. Dann passt des. Pass auf, ein Türchen. Da kriegt er zu mir, wo soll ich sei? Woodgate. Langt des? Muss langen, oder? Mehr gibt nix. Aber meinst du? Wart einmal. Der Stonefloor. Der war vonnöten. Adobe Wall. Medieval Brick Wall. Aber ja, kein Stonefloor. War die aus. Machen wir 100. Warte, du gibst das. So, Stonefloor, wo ist er jetzt? Da ist er. Aber Kumpel, wart einmal. Papa Pfennig. Gehen die nicht gleichzeitig auf? Schon, gell? Taugt mir eher. Und der Pfeiler da in der Mitte, der juckt dich, oder? Ja gut, passt schon. Überzeugt mich. Pass auf, die überzeugt, dass du draußen bleibst. Du blöd Luder. Und meine Schweine pack ich ummi. Hey, ihr Schweine, geht mit. Wart einmal. Oh Scheiße, die kommen alle schon. Sie büchsen aus. Mein Glumstein, gell? Jetzt sind sie alle fort. Peters? Der Meister der Schweine. Da hat der Rattenfänger nix dagegen. Alter, wollt ich so draußen bleiben? Und die Schweine, wie schaut denn aus? Gefällt dir das? Das neue Heim? Ein Traum. Moment, mach gleich mal zu. Alter, wen hab ich noch? Noch ein Freiwilliger. Ja, bei die passt. Aber die Herrschaften, wurscht, tu ich später. Kennen die springen? Nee, oder? Nee, der will mit dem Zaun springen. Aber auf alle Fälle nicht, oder? Jetzt such mal. Die geile Liane. Wo is die da? Der Dreck, der Vertrauen, den brauch ich doch nicht. So, pass auf. Die Schweine sind fort. Und der Honig, der zieht dumm. Da hab ich bloß meinen Honiggarten. Da hab ich mich gestört.